Hallo allerseits, willkommen zur Bausatzbesprechung der Bundeswehrpanzerbesatzung von Mini-Art im Maßstab 1:35. Fahrzeugbausätze zum Thema gibt es ja wirklich viele und auch schon seit vielen Jahrzehnten, aber beim Thema Figuren, da war bis vor kurzem eigentlich sehr wenig nur geboten. Ja, das ist irgendwie ein bisschen schade gewesen, dass das so stiefmütterlich behandelt wurde, aber jetzt so allmählich nehmen sich die Hersteller diesem Thema an und bringen diverse Figurensets wie dieses hier auf den Markt. Was ich hier interessant finde, sind die unterschiedlichen Uniformen, die hier getragen werden. Wir haben hier zwei Kollegen, die eher diese Truppenuniform tragen, wie man sie gegenwärtig auch im Afghanistan-Einsatz sieht. Das ist eine sehr moderne Uniform mit Schutzwesten und so weiter. Auch die Kopfbedeckungen sehen etwas anders aus als früher. Also das scheint mir jetzt sozusagen der aktuelle Stand zu sein. Die beiden Kollegen hier, die Uniform ist, glaube ich, so in der Form nicht mehr im Gebrauch. So ganz genau weiß ich das aber auch nicht. Aber das erinnert mich irgendwie stark so an die 90er und 2000er Jahre. Da war das wohl noch so gängig. Ich finde es auf jeden Fall einfach interessant, dass Mini-Art eben dieses Spektrum so abdeckt in einem Set. Das ist auf jeden Fall interessant, dass wir uns das mal näher anschauen. Auf der Rückseite der Schachtel findet man eine Bauanleitung und auch eine Bemalungshilfe. Das ist alles recht rudimentär, aber bei Figuren ist das eigentlich absolut ausreichend und meistens auch selbsterklärend. Hier wird uns dann noch gezeigt, was für Tarnmuster zur Verfügung stehen. Die zwei Sorten von Flecktarn, wie sie bei der Bundeswehr üblich sind. Und hier unten haben wir noch eine Farbtabelle, die bezieht sich auf Vallejo, Testors, Tamiya, Humbrol, Revell, Mr. Color, Live Color und dann eben noch eine allgemeine Bezeichnung. Das ist eine sehr große Auswahl an Farben. Da denke ich mal, ist das meiste abgedeckt. Die Schachtel öffnet hier zur Seite und die einzelnen Gießäste sind alle in einer Tüte, das ist absolut ausreichend. Mir fällt das immer auf, dass bei Mini-Art die Kartons immer sehr dünn sind und allgemein auch eher von schlechter Qualität sind. Also wenn man die eine gewisse Zeit im Lager hat, dann werden die zerdrückt oder fallen auseinander. Ist jetzt nicht so schlimm, aber nicht, dass ihr euch wundert. Ich habe es euch gesagt. Schauen wir uns jetzt die einzelnen Spritzlinge an. Insgesamt haben wir hier 5 Figuren. Zuerst mal hier diese Dame. Mittlerweile gibt es bei der Bundeswehr ja auch Frauen. Finde ich interessant, dass Mini-Art das gleich aufgegriffen hat. Hier haben wir auch alle Teile dafür an einem Spritzling. Das Gesicht sieht ganz schön aus. Die dicken Kopfhörer sind schon angegossen. Teile sind eigentlich ganz schön gemacht. Bisschen grad, wie man sehen kann, aber das ist normal bei den Figuren. Die Hände sind jetzt hier nicht so sehr detailliert, aber das sind ja auch ziemlich dicke Handschuhe, was die Soldatin da trägt. Ein paar Kleinteile hier fürs Mikrofon. Das sieht eigentlich ganz schön aus. Also das scheint auf jeden Fall eins der schöneren Figurensets von Mini-Art zu sein. Hier die zweite Figur im aktuellen Afghanistan-Einsatz, würde ich mal sagen. Der trägt auch diese Schutzweste, die sehr schön detailliert ist, wie man sehen kann. Bisschen Grat- und Fischhaut hier vielleicht an der Hand. Das lässt sich aber alles leicht entfernen. Mit dem Messerrücken einfach abkratzen oder vorsichtig abschleifen und gut ist. Auch hier ist der Kopf wieder ziemlich gelungen. Die Kopfbedeckung und die Hörer und eine Schutzbrille, das ist alles schon dran. Finde ich interessant.
schön detailliert, einfach zu bauen, würde ich mal sagen, sehr gelungen. Hier haben wir den dritten im Bunde. Ja, auch hier gibt es nicht viel zu sagen. Gesicht sieht auch wieder ganz ansprechend aus. Bisschen neutral, aber andererseits, ja, denke ich nicht, dass die bei der Bundeswehr viel zu lachen haben. Der trägt jetzt hier diese Lederhaube. Da kommt hier eben noch dieses Polsterstück oben drauf. Ja, und ansonsten kann ich auch hier wieder sagen, die Qualität ist eigentlich ganz okay. Ist auch jetzt nicht so viel zum Versäubern. Abgesehen vom Grat haben wir wenige Verbindungspunkte nur zum Gießast. Das lässt sich leicht bewerkstelligen, auch für Ungeübte. Die Herausforderung ist da eben nur, das Flecktarn der Uniform zu bemalen. Das stelle ich mir relativ schwierig vor. Da gibt es mittlerweile, glaube ich, sogar Abziehbilder dafür. Habe ich noch nie ausprobiert. Aber vielleicht funktioniert das ja. Ansonsten muss man einfach ein bisschen üben, dann kommt man da auch hin. Hier dann den vierten Kollegen. Auch wieder in der etwas älteren Uniform, die auch für die 90er Jahre okay ist. Der hat auch ein dickes Fernglas dabei. Das sieht vielleicht ein bisschen klobig aus, aber ich denke, das lässt sich verwenden. Ja, Gesicht auch ganz schön. Ja, ihr seht, die Figuren sind ganz okay. Da haben wir vom Mini-Art schon ziemlich schlechte Sachen gesehen. Dagegen nehmen die Figuren sich hier wirklich hervorragend aus. Und dann noch die letzte Figur, wieder in der sehr modernen Uniform, wie sie gerade aktuell ist. Der Kollege hat hier noch so ein Halstuch, wie man es oft sieht, in staubigen Gebieten, zum Beispiel in Afghanistan oder so. Ja, bisschen Grat, bisschen Fischhaut ist jetzt nicht so schlimm. Bisschen unangenehm, aber nicht wirklich schlimm. Auch hier haben wir wieder schöne Schutzwestenteile, die schön detailliert sind. Also ich denke, die Freunde der Bundeswehrfahrzeuge wird es freuen, dass sie endlich mal vernünftige Besatzungsfiguren finden für kleines Geld. Ich denke, die Figuren vom Mini-Art, die kann man eigentlich bedenkenlos empfehlen. Ich finde die Figuren recht ansprechend. Abgesehen von den üblichen Versäuberungsarbeiten sehe ich hier keine Probleme. Die Detaillierung ist sehr schön. Die Uniformen sehen eigentlich auch recht stimmig aus. Gut, kann ich jetzt nicht so ganz genau beurteilen. Ich war nicht bei der Bundeswehr dabei und beschäftige mich auch sonst relativ wenig damit. Aber es sieht eigentlich stimmig genug aus für meinen Geschmack. Die Herausforderung wird hier eben die Bemalung sein. Gerade die Uniform mit dem Flecktarn. Das ist sicherlich nicht ganz einfach. Aber das bleibt dann euch überlassen, ob ihr euch das zutraut oder ihr das eben lösen wollt. Ich weiß nicht genau warum, aber bei Mini-Art ist die Qualität nicht immer so hoch wie hier. Da gibt es auch andere Sets, die ziemlich grottig sind. Und das sind auch teilweise durchaus Sets, die erst in den letzten Jahren erschienen sind, die jetzt gar nicht so alt sind. Da gibt es oft gravierende Unterschiede. Also da kann man sich jetzt nicht darauf verlassen, dass Mini-Art-Figuren immer top sind. Die hier sind sehr schön, aber wie gesagt, es gibt auch welche, die eben doch eher von fragwürdiger Qualität sind. Also wenn euch Mini-Art-Figuren interessieren, würde ich empfehlen, auf jeden Fall vorher irgendwelche Vorstellungen oder irgendwelche Artikel dazu im Internet nachzuschauen, bevor ihr es kauft, weil irgendjemand hat es bestimmt schon mal unter die Lupe genommen und irgendwo vorgestellt. Dann könnt ihr euch ein Bild machen, bevor ihr das Geld ausgibt. In dem Fall würde ich sagen, kann man die Figuren auf jeden Fall empfehlen. Da passt eigentlich alles. Der Preis mit ungefähr 10 Euro, den finde ich eigentlich auch gerechtfertigt. Also da gibt es eigentlich nichts zu meckern. Soweit so gut. Ich hoffe, euch hat die Vorstellung gefallen und wir sehen uns wieder im nächsten Video. Euer Hamilcar Barkas.